Grüß dich, Franz. Ja, grüß dich. Hallo. Welche Verletzungen, tiefe Verletzungen bis zu Traumatisierungen können wir in der vorgeburtlichen Zeit, also während der Schwangerschaftszeit, Abzeugung, alles erleben? Ja, damit man diese Frage sinnvoll beantworten kann, muss man natürlich so einige Voraussetzungen klären. Und die meisten Menschen denken wahrscheinlich nicht daran, dass so ein gerade befruchtete Eizelle, dass das schon ein Mensch ist. Und dass das nicht erst später dann irgendwann mal ein Mensch mit einer Psyche ist oder irgendwie mit einer Seele. Die meisten Menschen haben ja sowieso von der Psyche, von dem Begriff Psyche so gar keine Vorstellung. Sie haben dann eher so Bewusstsein oder ja, vielleicht auch Seele, so Konzepte, aber so ein richtiges, sagen wir, Verständnis von dem, was jetzt die menschliche Psyche ist, haben wir die allermeisten Menschen nicht. Also die Frage ist also, gehen wir davon aus, dass dieses menschliche Wesen, das da gerade entstanden ist, dass es bereits eine Psyche hat oder nicht? Und ich gehe davon aus. Und ich gehe deswegen davon aus, weil ich sage, jeder lebendige Organismus braucht eine Psyche. Der braucht diese Psyche, um sich zu orientieren. Einerseits, wo bin ich eigentlich? Was ist im Außen los? Inwieweit erfüllt dieses Außen meine Bedürfnisse? Und umgekehrt, um eben im Innen ja, zu realisieren, werden meine Bedürfnisse erfüllt und welche Art von Bedürfnisse habe ich eigentlich. Also die Psyche stellt insofern immer auch einen Abgleich dar zwischen Außen und Innen. Ja, und ist das äußere Milieu dafür geeignet, dass ich mich da gut entwickeln kann? Oder ist das äußere Milieu so bedrohlich, dass ich da vielleicht sogar etwas unternehmen muss, um mein Überleben zu sichern? Ja? Und von daher, sagen wir mal, am Anfang könnte es ja so sein, ist eigentlich alles von der Natur her, ist alles gut vorbereitet. Ja? Von der Natur her kommt dieser neue Mensch jetzt in der Gebärmutter, hat er eigentlich so erstmal so genug Platz und Raum und kann sich da jetzt erstmal, die Zellteilungen können weiter voranschreiten und der Organismus kann sich entwickeln, so bis zu dem Moment halt, wo dann diese Nahrungsvorräte, die er hat durch die Eizelle, dass die aufgebraucht sind und man sich dann jetzt verbinden muss mit der Gebärmutter und damit mit der Mutter. Ja? Die Gebärmutter ist ja die Mutter. Und da ist ja immer die Frage, ist diese Verbindung jetzt eine, die leicht fällt, wo die Mutter eben auch nichts dagegen hat und also der mütterliche Organismus da nichts dagegen hat, oder gibt es da bereits Abwehrkräfte innerhalb des mütterlichen Organismus, die sich dagegen wehren, gegen die Einnistung einer befruchteten Eizelle oder des Menschen, der da sich schon 6 bis maximal 10 Tage schon hat entwickeln können. Und ich habe auch in der Praxis bereits Fälle gesehen, wo bereits da in dieser Einnistung-Prozess teilweise von so vielen Widerständen geprägt war, dass es wie ein Kampf war. Wie ein Kampf dieses Menschen, das mütterliche Sperrfeuer, die Abwehr quasi zu überwinden, um sich dann trotzdem einzunisten, weil ja die Alternative wäre halt dann zu sterben. Ja? Das heißt, wir müssen eigentlich davon ausgehen, dass unser Leben von Anfang an immer eines ist, wo es darum geht, um die Frage, geht es weiter? Schaffen wir das, dass wir wachsen, dass wir uns entwickeln? Oder ist das, was im Außen ist das gefährlich für uns, ist es toxisch für uns? Und gelingt es uns dann trotzdem weiterzuleben, uns zur Wehr zu setzen? Und so geht es eigentlich das ganze Leben lang. Ne? Und eben auch vorgeburtlich bereits. Und wenn dann von Seiten der Mutter oder vom Immunsystem der Mutter jetzt so ein Versuche gestartet werden, diese Fremdeiweiß, es ist ja ein gewisses ein Fremdeiweiß, das wieder zu zerstören, aufzulösen, ja, dann kann es ihm sein, das war's dann schon, ja. Und es in die Schwangerschaft wird nicht fortgesetzt. Okay, aber gehen wir mal von aus, ne, so wie bei dir und bei mir, uns ist es ja gelungen, wir haben es ja offenbar geschafft, uns da einzunisten und dann eine Verbindung mit der Mutter herzustellen. Und dann ist natürlich so, das, was wir jetzt immer mehr direkt, vorher ist natürlich auch, die Umgebung ist die Mutter. Und je nachdem, ob diese Umgebung der Mutter, ob das kalt oder warm oder heiß oder unterkühlt ist, spielt natürlich auch schon eine gewisse Rolle. Aber erst dann, wenn wir uns einnisten, verbinden mit der Mutter, wird es natürlich noch intensiver. Das heißt, wir bekommen das ab, was die Mutter ist. Wir bekommen über die Nabelschnur bekommen ja Nährstoffe. Da kann ja auch schon etwas sein, was toxisch ist, ja, was angenommen die Mutter, die trinkt und die raucht
Da kann schon sein, dass uns das dann beeinträchtigt, oder sie nimmt Medikamente, auch das kann ja sein, dass das dann von der mütterlichen Organismus über die Nabelschnur in den kindlichen Organismus übergeht, wo dann die Möglichkeiten, es auszufiltern, dann nicht mehr gegeben sind. Und ja, und alles andere auch vielleicht, wo man sagen kann, ist die Mutter jetzt gestresst, ja, hat die jetzt selber Konflikte im Außen, vielleicht mit ihrem Partner, dass der Partner sagt, ja, ich will, was, du bist schwanger? Nee, ich will mich nicht, lass das Kind wegmachen. Und die Mutter sagt, nee, ich will es doch haben. Ja, also das ist schon allein solche Konflikte sind ja schon etwas, was den Organismus der Mutter in Stress versetzt. Und damit hängt das Kind an einem gestressten Organismus. Ne? Und wir können ja noch ein Stück weitergehen. Man kann ja sagen, das Kind hängt dann vielleicht nicht nur an einem temporär gestressten Organismus, sondern an einem dauerhaft gestressten Organismus, eine Mama. Und dauerhaft gestresst ist der Organismus der Mutter dann, wenn die Mutter traumatisiert ist, weil dann ist die Mutter im Dauerstress, weil dann hat die in sich einen Spannungszustände, einen Konfliktzustände, die sie nicht in der Lage ist aufzulösen. Und in diesen Konfliktzuständen bist du permanent als Kind, denen bist du ausgesetzt. Ja. Das Kind hat natürlich gewisse Rückzugsmöglichkeiten, hat gewisse Schutzmechanismen, aber trotzdem macht ja einen Unterschied. Ja. Bin ich mit jemandem verbunden, der gesund ist? Ja, kann man sich ja auch jetzt mal überlegen, mit einem Partner, der gesund ist, psychisch gesund ist, hast du ja eine ganz andere Möglichkeit, eine Partnerschaft zu führen, als mit einem Partner, der psychisch gestört und traumatisiert ist. Und deswegen bist du als Kind natürlich schon immer sehr unter Druck, wenn deine Mama eben gestresst, chronisch gestresst ist oder eben traumatisiert ist, dann bist du quasi zu Anpassungsleistungen gezwungen, die du vorher nicht machst. Und das kann die sonst nicht notwendig wären, wenn also deine Mutter gesund wäre. Und von daher kam ja dann eben aus unseren Erfahrungen heraus, eben können wir feststellen, dass die Kinder bereits, um jetzt nicht an diesem Dauerstress und dieser traumatisierten Mutter quasi so beeinträchtigt zu sein, dass es nicht weitergeht in der Entwicklung, dann müssen da bereits auch wieder Notfallmechanismen greifen im Kind, die dann dazu führen, was wir dann als Spaltung nennen. Also dass du dann dich bereits im Mutterleib spalten musst, von dir abspalten musst, von deinen Bedürfnissen abspalten musst, auch von deinen Gefühlen abspalten musst, sodass du im Endeffekt vielleicht äußerlich ja sieht es aus wie eine Ganzheit, aber innerlich ist es bereits eine aufgespaltene, fragmentierte Psyche, mit der du dann den weiteren Prozess der Schwangerschaft erlebst bis zur Geburt. Und dann gibt es natürlich bei der Geburt dann weitere mögliche Komplikationen, die dann weitere Traumatisierungen nach sich ziehen. Und ich habe das Gefühl, damals, als ich schwanger war, mit Christopher, der wird ja dieses Jahr 20, da war wie so ein Zeitfenster war offen. Mhm. Da war ein Zeitfenster offen von wegen natürliche Geburt, wie wichtig auch das Thema Schwangerschaft ist, wie es der Mutter dabei geht. Natürlich nicht in der Tiefe, wie du es herausgearbeitet hast in den letzten Jahrzehnten, ja. Aber es war trotzdem ein stärkeres Bewusstsein da oder beziehungsweise eine Offenheit. Auch dann, wie gesagt, natürliche Geburt, auch Stillen hinterher. Und ich habe das Gefühl, es ist total in der Regression. Ja, und ich möchte nochmal betonen, dass du hier nicht aus der Theorie sprichst. Das sind Nee, alles das ist, jahrzehntelange praktische ja, Erfahrungen. ja, ja, ja. Also muss sagen, nicht Jahrzehnte, wenn du sagst Jahrzehnte, ich muss zugeben, erst vor circa 10 Jahren ist mir das so aufgefallen. Ja. Mhm. Also das war vorher auch nicht so auf meinem Schirm, hatte ich also gar nicht so, auch in meiner praktischen Arbeit, die Bedeutung dieser vorgeburtlichen Zeit hatte ich gar nicht so auf dem Schirm. Aber das ist halt immer so, nicht? Man kann immer so viel sehen, wie man sozusagen vorbereitet ist. Also wenn du theoretisch nicht darauf vorbereitet bist, dann bist du auch blind, selbst wenn es sich vor deinen Augen abspielt. Du kannst es nicht begreifen. Und da hat mir schon geholfen, dass ich diesen Zweig der Psychologie, die heißt PPP-Psychologie, die heißt Prä-, Peri- und Postnatale Psychologie, die dann auch in Deutschland durch den Ludwig Janus vor allen Dingen seit den schon 80er Jahren eigentlich hat er das schon vorangetrieben, hat er Gesellschaften gegründet, Fachgesellschaften gegründet. Es gibt dann auch jetzt ein Lehrbuch der PPP-Psychologie, der pränatalen Psychologie. Also da hat sich so ein Wissen angehäuft, ja, von Leuten, die sich damit beschäftigen, auch in England, Amerika und auch hier in Deutschland. Und davon habe ich jetzt auch profitiert. Also deren Erkenntnisse konnte ich jetzt sozusagen mit in meine Theorie aufnehmen und dadurch siehst du einfach wesentlich mehr. Und damit ist es auch so, dass dich irgendwie, wie wenn auch du bei den anderen Menschen den Raum öffnest. Ja, also dass die auch mit den Menschen, mit denen du arbeitest,
dass die jetzt auch dann etwas zeigen können, weil du ihnen das als Therapeut quasi auch erlaubst oder ermöglicht. Das finde ich auch ganz spannend. Ich bin erstaunt, auch bei mir, ich wusste zum Beispiel immer instinktiv, dass meine Mutter mich nicht wollte. Das war mir komischerweise sehr schnell klar. Ich habe die Ehe meiner Eltern gesehen und mir war klar, meine Mutter wollte meinen Vater nicht. Mein Vater wollte meine Mutter aus welchen Gründen auch immer, die ich nicht verstehen konnte. Vielleicht eher so Eroberungsstrategie. Mhm. Komischerweise war mir das klar und ich dachte immer, ja, da müsste ich ja nicht reinschauen, weil das ist mir ja klar. Also das weiß Mhm. ich ja. Mhm. Mhm. Bis dann, ich weiß noch damals bei dieser, wie gesagt, elementaren Selbstbegegnung bei dir in der Fortbildungsgruppe, wo ich dieses wunderschöne Erlebnis mit meinem Ich hatte und wo dann alle Anteile gesagt haben, ja, du kannst da wegschauen, aber du musst da noch mal hingehen und Mhm. zwar Mhm. bei Mutter und bei Vater Mhm. separat. Und ich weiß, das war ein innerer Kampf, weil sich so schön zu fühlen, endlich einmal im Leben so richtig wie auf Wolke 7 zu schweben, aber mit sich selber. Mhm. Und dann, dass dir jemand sagt: „Jetzt steig mal bitte von der Leiter noch mal runter und geh noch mal in den Keller.“ Also, Mhm. das ist mir sehr, sehr schwer gefallen und ich merke immer wieder, wie wieder was aus der Zeit nach oben kommt, wo ich mir denke: „Es muss doch echt mal genug sein. Mhm. Musste noch mal.“ Und dann Mhm. finde ich das so interessant, weil es heißt immer: „Ja, man muss ja nicht alles wissen.“ Ja, aber dann kommt der Körper um die Ecke und sagt: magst du dich doch Mhm. noch mal gucken? Magst du dich noch Mhm. mal bei dem Muttermal schauen oder bei mir war dann Muttermal oder Haarausfall oder da noch mal.“ Es ist unglaublich. Kann ich dir auch aus meiner persönlichen Erfahrung total völlig bestätigen, was du jetzt sagst. Nicht, also selbst wenn man sich sozusagen schon in der Annahme wiegt, ja, ich bin doch jetzt schon ganz gut vorangekommen, bin ja Mhm. schon bei mir, können dir die körperlichen Symptome, Schmerzen, sonst was nochmal was zeigen, wo da noch etwas ist in dir, wo du da, ja, unter diesem Muttermangel oder auch in diesem Mangel, dass deine Mutter dich gewollt hat, dass sie dich geliebt hat, dass sie dich geschützt hat, dass da wieder Themen hochkommen, ne? Und das ist natürlich auf der anderen Seite, sagen wir auch gut so, weil damit kannst du dir viel auch an Behandlungen ersparen, die du sonst auf der körperlichen Ebene machen willst, um vielleicht ein Symptom wegzukriegen, was du ja nie kriegst, nicht wegkriegst, beziehungsweise wenn du das eine Symptom weg hast, dann kommt stattdessen das andere. Und von daher finde ich das also wunderbar, dass wir dieses Tool haben, also dass wir mit der Selbstbegegnung jetzt so ein mächtiges Instrument haben, Werkzeug haben, was uns so schnell auf den Punkt bringt, auf die Ursache bringt. Und ich habe jetzt zum Beispiel heute auch so, heute noch, ich ging so einen Schmerz, den ich hatte, so in der Hüfte, habe ich mir das mal angeguckt und dann kam halt auch so raus, dass da so eine Liebesillusion, eine Vorstellung von einer idealen Mama noch in mir ist, ja, die ich dann im Außen so zum Beispiel im Ästhetischen, ja, also sozusagen, es muss immer alles schön sein. Und dann fühle ich mich natürlich bedroht, wenn etwas kaputt geht oder wenn es dann nicht so schön ist, dann bin ich dann eher wieder gestresst und so und will es wieder schön haben, ja. Und da kam mir eben, das ist so eine Mutterillusion, ja. Also quasi die ideale Mama, ja, die schön ist und die, ja. Und das ist natürlich dann auch so eine Überlebensstrategie. Und der Schmerz, das fand ich auch interessant, der Schmerz ist dann derjenige, der dich darauf hinweist, da stimmt was nicht. Also das ist ja auch etwas, wo man auch vielleicht ein anderes Verhältnis zum Schmerz bekommt. Nicht so, der Schmerz ist das Problem und der Schmerz, der muss weg und wie kriege ich den Schmerz weg? Sondern eben sagen, nee, der Schmerz ist ein Warnsignal, ist ein Indikator, der zeigt dir, da stimmt was nicht. Ja? Du bist auf dem Holzweg, das ist wie die Alarmanlage, sagt, ey, pass auf, du verrennst dich gerade, kehr um, ja. Und ja, und man kann es dann eben natürlich die Alarmanlage versuchen auszustellen, ja, Mhm. vielleicht mit Schmerzmitteln oder was. Oder du sagst, ja, stimmt, irgendwie, vielleicht will der Schmerz mir ja wirklich was Wichtiges sagen. Und das habe ich heute konkret erlebt in so einer kleinen Selbstbegegnung, die ich mit mir gemacht habe. Ja, ich finde das total spannend. Auch ich weiß noch damals bei dir, als du mal gesagt hattest, es reicht sogar, wenn die Mutter nur darüber nachdenkt, ob sie abtreibt. Entweder weil vielleicht in der Familie des Mannes die Mutter nicht gerade das Status oder den Ansehen oder sonst irgendwas hat, ja, ob das in ihrer Familie liegt oder ob sie selber de facto eigentlich die Geschichten ihrer Mutter und deren Mutter wiederholt. Allein nur daran zu denken, was das schon für Auswirkungen hat. Stell dir mal vor, ne, du bist
Du bist ja quasi eingeschlossen. Ne? Dann können wir mal vergleichen, du wärst vielleicht so in einer Gefängniszelle. Ja? Mhm. Und da draußen wird dann drüber dich verhandelt, ja, lassen wir den jetzt frei irgendwann oder machen wir ein Todesurteil? Ja? Schauen wir mal. So, und du sitzt dann drin. Also stell dir mal vor, du müsstest da nur 2 Tage mit diesem Stress leben. Ja? Werde ich jetzt irgendwann mal freigelassen oder tun die mich jetzt dann töten? 2 Tage reichen da voll aus, um dich voll an den Rand zu bringen. Ne? Und ja, damit du nicht verrückt wirst, musst du dich dann spalten. Musst du irgendeinen Weg finden, das so abzuspalten, dass du trotzdem sagst, okay, irgendwie werde ich es überleben. Oder ich hoffe zumindest, dass ich das überlebe. Und ja, und von daher ist also jetzt muss man auch dann sehen, wie hochsensibel auch diese kindliche Psyche ist. Ja. Gerade am Anfang, wo sie so abhängig ist und wo sie so angewiesen ist auf dieses Wohlwollen, das von außen kommt, auf die Hilfe und Unterstützung, die von außen kommt, da bist du natürlich hochsensibler. Also Menschen kann man sich ja auch, ja zum Beispiel jetzt jemanden, nehmen wir mal ein anderes Beispiel, jemanden an der Arbeitsstelle und du weißt, wenn ich diese Arbeitsstelle verliere, dann weiß ich nicht mehr, was ich machen soll. Kann ich meine Miete nicht mehr bezahlen, kann ich meine Familie nicht mehr ernähren oder sonst was. Und jetzt entscheidet der Arbeitgeber, will ich den jetzt haben? Feuere ich den oder bleibt nicht so? Weiß doch jeder, wie er dann anfängt zu schwitzen und Blut und Wasser zu schwitzen und sich alles Mögliche überlegt und hofft, dass es gut ausgeht. Und so ähnlich geht es einem Kind im Bauch der Mutter. Wenn da so eine Ambivalenz ist und wenn dann nicht klar ist, will man das Kind weiter haben oder will man es weghaben? Eine Frage auch gerade bei dem ganzen sensiblen Thema Leihmütterschaft und Eizellen einfrieren oder Spermien Oh je, einfrieren. da machst du mal einen Riesenfass wieder auf. Ne? Ich weiß, Das ist aber natürlich nur weil das mittlerweile moderner wird, weil die Technisierung, die schreitet ja, voran, als wenn es der Heilbringer wäre. Ja. ja, aber da sieht man halt, dass das alles eben technisch gedacht ist. Das ist rein nach dem gedacht ist, ja, was ist alles möglich, was kann man medizinisch, biologisch, technisch alles machen, wie kann man einen Menschen herstellen, wie ein Auto, so ungefähr. Und das ist alles ohne Rücksichtnahme auf die Psyche. Also da wird überhaupt nicht berücksichtigt, dass das ja ein Mensch ist mit einer Psyche, sondern es ist wie ein Produkt, das man halt herstellt, ja, das man verkauft hat. Man muss ja auch sehen, das Ganze wird ja auch nicht einfach nur so gemacht, weil man sagt, ja, sondern es ist ja ein Riesenmarkt, es ist ein Riesengeschäft. Ja, es werden da auch wird halt wieder Milliarden umgesetzt und so. Und deswegen wird man natürlich sich das Geschäft nicht dadurch vergällen, indem man sagt, oh, das könnte vielleicht doch auch Auswirkungen haben auf die Psyche der Leihmutter, Auswirkungen auf die Psyche des Kindes und so. Das will man dann alles nicht wissen und beschönigt es und hat auch gar kein großes Interesse, das weiter zu erforschen, ja, was das bedeutet, was es auf der psychischen Ebene bedeutet. Also ich denke, es ist sowieso einer der größten Themen oder sagen wir der Hindernisse der Menschen, sich mit sich selbst und ihrer Psyche auseinanderzusetzen, weil da so viele andere Interessen dem entgegenstehen. Ja? Und vor allem eines der großen Interessen ist das Geldinteresse. Ja? Wir verkaufen für Geld unsere Psyche an vielen Stellen, muss man wirklich sagen. Das ist auch immer bei Albträumen, dass viele Albträume genau in der Zeit spielen, in der Mhm. Schwangerschafts- und Geburtszeit, Mhm. dass da viele von Flucht, Verfolgung oder aufgesogen werden, weggespült werden, genau in dieser sensiblen Zeit auch stattfinden. Und dann heißt es immer, ja, wir kriegen keinen Bezug dazu her, aber mit deiner Methode ist das tatsächlich möglich. Ich sehe Genau, das und vor allen immer Dingen wieder. auch das, was mich ja auch, das hätte ich nie gedacht, ja. Das hätte ich nie gedacht, wie viele von den Menschen, mit denen ich dann therapeutisch arbeite, Überlebende von Abtreibungsversuchen sind. Ja. Hätte ich nie gedacht. Hätte ich mir nie vorstellen können. Ja. Aber du hast ja, glaube ich, im Vorgespräch auch gesagt, du hast dich mal erkundigt, wie viele Abtreibungen eigentlich gemacht werden, ja, also wie Ja. Statistik und so. Kannst du denn mal sagen, was da die aktuelle Zahl ist? Es ist absolut erschreckend. Also es sind weltweit, von der WHO sind die Zahlen, pro Jahr mittlerweile an die 73 Millionen. Mhm. Und wir reden nur von den medizinisch induzierten Mhm. Abtreibungen. Mhm. Ja, und dann wahrscheinlich so diese Pille danach und so, das ist noch gar nicht, wahrscheinlich hier gar nicht erfasst, oder? Das weiß ich jetzt Die nicht. So tief bin ich Abtreibungspille noch nicht danach. gegangen, ja, aber jetzt die Dunkelziffer, Ja, wo die Mütter das halt selber probieren, nicht mit Stricknadeln oder mit heißen Bädern oder Tees oder von irgendwo runterspringen, von der Treppe runterspringen oder schwer tragen, schwer heben und tragen.
was dann, wo man dann hofft, das Kind geht ab und so. Das ist ja auch damit nicht erfasst. Ich glaube, da gibt es ein großes Tabu natürlich, Ja. auch gesellschaftlich. Erstens mal das Thema Abtreibung, sich in diesem Ausmaß bewusst zu machen, ja, dass es vorhanden ist. Und es ist ja auch so, ne, die Gesetze, die definieren natürlich auch zum Beispiel so Kinder dann als Sache noch. Also bis zur 10., 12. Woche ist das Kind noch kein Kind, sondern es ist eine Sache mit angeblich mit der Begründung, dass das ja noch gar nicht fühlen würde und gar noch nicht denken könnte und kein Bewusstsein hätte. Ja. Also da definiert man sich das auch so zurecht, ja, dass man dann eben da auch Abtreibungen noch rechtfertigt als, oder legal in einer gewissen Weise also auch legalisiert. Ne. Also das ist ein ganz düsteres Kapitel, wo auch wieder einer der Gründe dafür ist, dass die Menschen sich wirklich schwer tun, insgesamt ihre eigene Psyche ernst zu nehmen. Ne? Man will da, geht so drüber, man will da nichts, will nicht genauer hinschauen, will es auch nicht so genau wissen. Und von daher ist natürlich sind meine Erkenntnisse jetzt auch für viele bedrohlich, denke ich. Also weil da müssen sie sich auseinandersetzen. Aber auf der anderen Seite sind das meine Erkenntnisse halt dann sehr hilfreich für die Menschen, die so etwas erlebt haben und überleben mussten, wo sie dann einfach jetzt verstehen, ja, verstehen, warum sie solche Symptomatiken haben, warum sie panische Ängste haben, warum sie depressiv werden. Also alle Formen, auch teilweise sogar psychotisch, ja, kann man sagen, Ja. alle Formen schweren psychischen Störungen, die sich dann auch letztendlich als Traumafolgestörungen zurückverfolgen lassen, auf den Moment, als ein Kind dann um sein Leben kämpfen musste, weil es da versucht wurde es ihm in der Gebärmutter wegzumachen. Kannst du da vielleicht auch noch mal drauf eingehen, auf die Geschwisterkinder? Also, wenn es zum Beispiel eine Abtreibung gab vor dem Kind oder nach dem Kind oder wenn es zur Fehlgeburt kam oder zu einer Totgeburt auch. Mhm. Welche Auswirkungen hat das für die Kinder davor oder danach? Mhm. Ja, zum einen so unmittelbar zum Thema Abtreibung habe ich schon viele Fälle erlebt, wo es dann die Mutter gedacht hat, die Abtreibung ist geglückt, ja. Und dann erstaunt war, dass dann trotzdem eine Schwangerschaft weiterging, weil es war ja dann, man hat ja dann quasi eine Blutung gehabt oder man konnte ja auch dann ein totes Kind dann sehen. Aber das war dann ein Zwilling. Ja. Das war dann sozusagen ein mit sich entwickelnder Zwilling, den hat es dann erwischt und das andere Kind hat überlebt. Also solche Fälle kenne ich auch. Und das ist natürlich auch nochmal grausamst, ja, grausamst, dass du als Kind miterlebst, wie da neben dir jemand zu Tode kommt, ja, mit dem du ja auch vorher schon Verbindung aufgenommen hast, wo du dann gemerkt hast, es ist ein anderer Lebewesen da und du bist da nicht alleine und so. Und das ist absolut grausam für jemanden, wenn er das, der hat es dann doppelt, da hast doppelt schwer, weil auf der einen Seite hast du dann diese Todesängste ja selber, das hätte dich ja auch erwischen können. Und gleichzeitig hast du ein Verlusttrauma, weil da jemand, mit dem du schon eine Bindung aufgebaut hast, dann auch nicht mehr da ist und so. Und da gibt es dann auch Schuldgefühle und so. Also das ist auch ein ganz massives Thema, wo ich nie gedacht hätte. Ja. Das ist ja so, ich muss ja sagen, in meiner ganzen therapeutischen Karriere muss ich immer sagen, das hätte ich nie gedacht. Also am Anfang ging es schon los. Sexuelles Trauma, sexueller Missbrauch. Ja, das kommt vor, aber so oft, so häufig, hätte ich nie gedacht, ja. Und dann geht es so weiter, ja. Wie viele eben Kinder nicht gewollt sind, hätte ich nicht gedacht. Wie viele Kinder Überlebende von Abtreibung, hätte ich nie gedacht. Ne? Also man sieht, wir Menschen, wir sind da schon ein bisschen naiv erstmal, ja. Und dann, von daher habe ich natürlich in meinem Leben jetzt so eine Entdeckungsreise gemacht. Aber ich muss dir sagen, ich bereue es nicht, weil jetzt habe ich den Eindruck, okay, ich weiß, was da alles passieren kann und zumindest kann ich dann einerseits mir selber auch erklären, warum bin ich so geworden, wie ich bin und kann mir auch selber helfen oder helfen lassen. Und zum anderen habe ich jetzt die Möglichkeit, allen Menschen, mit welchen Themen sie auch immer kommen, ob das jetzt eine Abtreibungsversuch ist, ein verlorener Zwilling, ob das in der dass das jemand zum Beispiel durch Pränataldiagnostik zum Beispiel schon insofern geschädigt wurde, dass er zum Beispiel heißt, oh, das ist behindertes Kind und so, oder stimmt was nicht, obwohl sich hinterher herausstellt, das war gar nicht so, ja, das war, aber trotzdem allein diese Nachricht und dass man dann für eine gewisse Zeit auch da wieder existiert und leben muss mit der Diagnose, du bist falsch, du bist behindert, mit dir stimmt was nicht, allein das richtet auch schon Schaden an, also das ist so viel, was man da erleben kann, ja, und auch, was deine Frage nochmal war, also wenn da vorher bereits Abtreibungen waren,
also wenn du in eine Gebärmutter kommst, in der schon eine oder mehrere Abtreibungen passiert sind, was ja in vielen Ländern, gerade auch in Osteuropa, häufig der Fall ist, dass vorher Abtreibungen gegeben hat, dann wird ein Kind, aha, das ist dann, das Kind, das lässt man dann leben und hinterher gibt es auch wieder Abtreibungen und so. Das eine Kind, das dann überlebt und das ist der Horror für dieses Kind, ne? Weil es ja gewissermaßen, du musst ja sagen, du bist auf dem Richtplatz. Auf dem Richtplatz bist du dann, hast du dann sozusagen deine ersten 9 Monate verbracht und die Information ist einfach da. Mhm. Und deine Mutter, und das muss man auch sagen, nicht? Die Mütter, die dann vorher Abtreibung gemacht haben, die haben das ja auch nicht psychisch verarbeitet. Diese Erfahrung steckt ja noch unverarbeitet, unverdaut in der Gebärmutter, im Körper drin. Und von daher ist es meistens so, dass da auch dann eine gewisse Gefühllosigkeit da ist. Ne? Also das Kind kann dann eben mit dieser Mutter, mit dieser Gebärmutter kaum emotionalen Kontakt aufnehmen. Es fühlt sich dann schon in der Gebärmutter lost und lonely und wie so, quasi wie so einsam Major Tom im Weltraum. Und da kommt kein Echo, ja, da kommt nichts. Ja. Und das ist dann, ja, das ist so die Grundlage auch für schwere Depressionen. Und wir konnten das eben auch schon dann auch zu tollen, sagen wir, Heilungserfolgen kommen, wenn das bewusst wird, wenn das klar wird, dann verschwinden so ganz schwere Depressionen auch. Ja, das stimmt. Ich kann mich auch bei mir erinnern zum Beispiel, ich bin zwar die Erste, nach mir kam mein Bruder und dann habe ich mal erfahren, dass noch ein drittes Kind gekommen wäre. Da war ich ungefähr 10, 11. Weil ich mich mal gefragt habe, warum habe ich eigentlich so eine hohe Dioptrienzahl? Warum bin ich so extrem kurzsichtig, während kaum einer in der Familie Mhm. Brille trägt, selbst im Mhm. Alter nicht. Mein Vater so ein bisschen, aber bei mir ist es nach oben geschnellt. Mhm. Und dann kam mal tatsächlich in der Arbeit raus als Seiteninformation, ja, das war da zu der Zeit, wurde ich kurzsichtig, als meine Mutter, das dritte Kind, das wäre eine Schwester gewesen, ich hätte eine Schwester gehabt, abgetrieben hat. Was du miterlebt hast, wo Mhm. du quasi deine Mama nicht, oder sie dir nicht mehr in die Augen schauen konnte vielleicht. Oder? Genau, genau. Und wo ich auch nicht hinschauen konnte. Und du dann nicht hinschauen konntest und sie eben auch nicht hinschauen konnte. Mhm. Mhm. Ja. Ja, Mhm. also es ist wirklich unglaublich. Ich habe auch eine Frage, weil ich kenne jetzt gerade im Arbeitsumfeld ganz viele von früher noch, die sich Kinder gewünscht haben und Mhm. dann auf einmal hat es geklappt. Am Mhm. Anfang hat keiner darüber erzählt, wie sind die Kinder entstanden. Wir dachten alle natürlich, irgendwann mal so nach einem Jahr oder Mhm. 2 Mhm. Jahren kommt dann die Information, war künstliche Befruchtung, Mhm. Mhm. weil der Kinderwunsch so stark ist. Mhm. Mhm. Da möchte ich dich auch noch mal dazu fragen, was ist deine Erfahrung aus der praktischen Arbeit? Ja, ich habe neulich damit mit einer Frau da gearbeitet, die zum Thema Kinderwunsch. Ja. Das Spezielle war noch, sie ist auch in einer lesbischen Partnerschaft und dazu brauchen sie einen Mann, der dann den Samen quasi gibt und so. Und da hatte sie schon mal ein Kind auf diese Weise und das ist dann nach einem Jahr gestorben. Und jetzt wollte sie wieder ein Kind, ja. Und deswegen hat sie sich dann an mich gewendet, um mit mir zu arbeiten. Und dann haben wir in diesem Prozess festgestellt, Kinderwunsch ist ein kindlicher Wunsch. Ja, es ist ein kindlicher Wunsch danach, ich möchte doch endlich mal die Mama und den Papa haben, den ich mir wünsche, ja, den sie halt in dem Fall ganz klar nicht hatte. Also sie hatte eine Mutter, die war überhaupt nicht verfügbar und der Vater, auf den hat sie so ihre Liebesillusionen projiziert. Ja. Also von daher, Kinderwunsch ist ein Kinderwunsch, dann kann man sagen, Mhm. ein Wunsch von Kindern, ja, und nicht von Erwachsenen. Also oft, ich will es nicht jetzt absolut setzen, aber es ist ja oft eben nicht der Wunsch einer erwachsenen Frau oder eines erwachsenen Mannes, dann doch noch Eltern zu sein, sondern ist der Wunsch eines Kindes, ja, mit dem Kind irgendwelche Defizite zu füllen, emotionale Leerstellen zu Mhm. füllen, die man sonst nicht, die man spürt in sich und die man sonst nicht füllen kann. Mhm. Ja, ich kann mich noch gut erinnern an eine Arbeitskollegin, die dann auch gemeint hatte, dann habe ich mal einen Menschen mal nur für mich. Mhm. Mhm. Genau, genau. Und das ist natürlich jetzt mal sagen, für die Kinder ist es nicht schön. Ne? Für die Mhm. Kinder ist es nicht schön, quasi jetzt diese Funktion erfüllen zu müssen. Ich muss quasi eine traumatisierte Mama. Ich bin dafür da, damit eine traumatisierte Mama die Illusion hat, sie könnte sich quasi die Auseinandersetzung mit ihrem eigenen Trauma ersparen. Das funktioniert ja nicht. Ne? Das wissen wir. Ja. Niemand kann
also keine Partnerschaft und kein Kind kann dir das ersparen, dass du dich mit deinen eigenen kindlichen Traumaerfahrungen auseinandersetzt. Mhm. Im Gegenteil, du ziehst halt jetzt einen Partner oder ein eigenes Kind, ziehst du in deine Trauma-Überlebensmechanismen und Strategien mit hinein, tust dir dabei nicht wirklich was Gutes, muss man ja auch sehen. Diese Mütter, die dann diese Kinder dann endlich haben, das sind dann nicht deswegen plötzlich glücklich, sondern sind oft auch ganz überfordert und verzweifelt. Und auf der anderen Seite, ja, tust du auch den Kindern dann nichts Gutes. Die Ja. leiden dann von Anfang an mit deinen Überlebensstrategien. Was ist deine Erfahrung bei dem sogenannten falschen Geschlecht? Also ich habe mir einen Sohn gewünscht, kommt dann leider nur Mhm, ein Mädchen auf die Welt. Oder ich habe mhm, mir Mädchen gewünscht und dann kommt mhm, der dritte Sohn zum Beispiel um mhm. die Ecke, Ja, ja, ja. ja, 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 ja. Klar, das ist dann auch, das sind alles so Projekte, das ist ein Kopf, ich nenne das dann Kopfgeburten, ne? Mhm. Die Partnerschaft, die Familie, das ganze Leben, so ein einziges Projekt, an dem man quasi bastelt und wo man sich dann orientiert, was die Norm ist und wie man sich am besten sozusagen ja, das gestaltet, wie es halt normal ist und wie es perfekt ist und so. Und das ist ganz klar, das sind wir auch wieder im Traumamechanismus, das ist auch wieder eine Überlebensstrategie, sich das so hinzuordnen, so wie ich gesagt habe, mit meiner Mama. Das muss alles schön sein, diese Liebesillusion von Mama. Und da die Illusion von heiler Familie, weil man die ja selber nicht hatte. Mhm. Und dann eben so sich den rein, also, ja, ein Junge, ein Mädchen oder sowas. Ne? Wobei natürlich das andere mit den jungen Mädchen, da kommt ja noch dieser, sagen wir mal, dieser patriarchale Rassismus dazu. Jetzt Jungen, die werden wertvoller, die sind diejenigen, die den Namen weitertragen, die das Erbe haben. Die Mädchen gehen eh aus dem Haus, die gehen in eine andere Familie. Aber mein Sohn, der trägt meinen Namen weiter. Und so, solche patriarchalen Vorstellungen, die es ja weltweit gibt, gibt es ja auch in allen Religionen zum Beispiel, ne, dass der Sohn das Erbe dann des Vaters weiterträgt. Also ein ganz typisch patriarchales Denkmuster. Ich sehe das auch ganz verstärkt im Bereich der Landwirtschaft, also bei Bauernfamilien. Da ist halt die körperliche Arbeit nur das, was zählt. Die geistige ist ja gar keine Arbeit. Es Mhm. muss nur körperlich hart gearbeitet werden. Und dann wird das halt noch im klassischen Sinn von Sohn an Sohn an Sohn weitervererbt. Ja, genau. Also das ist dann immer so, ja, dann muss man quasi seinen eigenen Hof an einen anderen übergeben, der einen anderen Mhm. Namen hat. Und dann ist es nicht mehr der Huberhof, sondern der Meierhof. Halt. Also es grenzt ans Lächerliche. Ne? Also muss man schon sagen, wie sehr die Menschen dann an so Äußerlichkeiten hängen, ja, an etwas, womit sie sich identifizieren, mit Besitz, mit Familie, mit Geld oder sowas. Und darüber halt völlig die eigene Identität und das, was ich immer sagen will, was der wirkliche Reichtum ist. Ja? Der wirkliche Reichtum bist du selber. Der wirkliche Mhm. Reichtum, das bist du im Grunde als Mensch, ja, mit seinen ganzen Fähigkeiten, der letztendlich bei sich ist. Das ist ein reicher Mensch. Also für mich ist nicht ein Mensch, der viel besitzt, sondern ein reicher Mensch, sondern ein Mensch, der es sich quasi leisten kann, bei sich zu sein, ja? Der sich auch nicht von der Gesellschaft da abhalten lässt davon, sagt, ich gehe mal nach meinen Bedürfnissen, ich gehe mit meinen Gefühlen mit, ich nehme mich ernst. Ja? Das ist ja fast schon, muss man sagen, auch ein Privileg, ja? Ja. Dass man sich das leisten kann. Ja? Mhm. Nicht jemand ist, der so immer so von sich abspalten muss und eben gucken muss, was muss ich für Anforderungen im Außen erfüllen. Absolut. Da fällt mir gerade ein, auch wenn der Gedanke poppt gerade so hoch, weil ich auch einige Männer kenne und bei berühmten Persönlichkeiten sehen wir das auch, die sich rühmen, im Alter noch ein Kind zeugen zu Mhm. können. Mhm. Was macht es eigentlich, wenn ein Mann mit über 60 auf einmal oder manchmal auch 70 Mhm. dann auf einmal noch ein Kind zeugt? Ich glaube, das muss man auch unterschiedlich sehen. Ich kenne ja jemanden, der auch im hohen Alter jetzt und der ist ganz glücklich mit seinem Sohn und weil das war schon, glaube ich, das dritte Kind oder so. Bei den ersten Kindern hat er das gar nicht mitgekriegt. Der hat es überhaupt nicht Mhm. mitgekriegt Ja. und war so selber so verstrickt und hatte da Probleme auch ohne Ende und Probleme in Partnerschaften und hat es seine Kinder gar nicht mitgekriegt. Und jetzt im hohen Alter, wo er dann wirklich reifer geworden ist, psychisch reifer geworden ist, ja, für den ist es jetzt zum Beispiel schon, denke ich, okay, auch und für das Kind ist es auch okay. Also man muss im Einzelfall hinschauen.
ob das jetzt etwas ist, wo es auch wieder so als Kompensationsstrategie ist. Ja, ich habe jetzt eine junge Frau und die will natürlich ein Kind und dann will ich das auch noch beweisen und so. Oder ihr das auch dann ermöglichen. Mhm. Wobei ja auch viele Männer das nicht realisieren, dass sobald ein Kind da ist, bist du an der zweiten Stelle. Ja. Bei der Frau muss ja auch an der zweiten Stelle sein, weil die Frau natürlich das Kind an erste Stelle setzen muss. Ja. Ja. Und so. Aber auch da muss man im Einzelfall auch hingucken, ja, was die Männer damit für Motive verfolgen. Manchmal ist es gut, manchmal ist es auch wieder nicht gut. Ja, daher wäre es eigentlich schön, wenn, ja, wenn jeder, bevor er Kinder kriegen würde, erstmal, wie du schon sagtest, sich selbst wert ist, bei sich selbst hinzuschauen. Mhm. Genau, also das ist immer das Beste. Nicht? Wir Therapeuten, wir ziehen ja immer so die Hunderte von Kindern, die in den Brunnen schon gefallen sind, die ziehen wir wieder raus. Ja. Aber den Brunnen mal abzudecken, den Brunnenschacht, damit da keiner reinfällt, das ist natürlich Gold wert. Und von daher kann ich es nur jedem raten, jeder Frau, auch jedem Mann raten. Wenn du Eltern werden willst, okay, das ist vielleicht ein wichtiges Entwicklungsziel in der eigenen Leben, aber guck das vorher an. Guck das vorher Mhm. an. Ich habe zum Beispiel in Rumänien, da gibt es ja auch viele, das sind die Leute, die in den Seminaren teilnehmen, teilweise jünger als jetzt zum Beispiel hier in Deutschland, junge Leute, die auch noch mit Kinderwunsch dann auch das Thema haben. Und da haben wir eine ganze Reihe von Arbeiten gemacht. Ich will ein Kind. Ja, dann schaut man sich das an und guckt, was steckt dahinter. Und dann wird es geklärt. Und wenn es dann hinterher zu einer Schwangerschaft gekommen ist, dann war es immer gut. Mhm. Also das ist wirklich wahnsinnig viel wert und man kann es eigentlich, man wundert sich nicht, eigentlich, soll man sagen, was so offensichtlich ist, ja, dass du dir da was Gutes tust, bevor du jetzt kannst ja genauso gesagt, bevor ich ein Haus kaufe. Guck ich mal Ja. an, wie stehe ich dazu, was ist da für ein Motiv von mir dahinter? Habe ich ja auch schon gehabt, ne? Und dann, das Haus steht für die Mama, Madame, nochmal, und da krasselt sie wieder in sowas hinein, was letztendlich nicht gut ist. Und in dem Moment, wo es aber geklärt ist, dann machst du einen guten Kauf, ja, und hast auch hinterher keinen Ärger mit dem Haus. Und so ähnlich wäre es dann mit dem Kind auch. Ja, ich will das ein Kind, okay, schaue ich mir das an. Wenn es dann passt, dann passt. Aber wenn es nicht passt, da hast du nur Ärger. Ja. Ja. Und sich diesen Ärger zu ersparen, kann man sagen, ja Leute, macht es, ja. Ja, ich finde auch, Investiert in euch, investiert in eure Zukunft und ihr investiert auf eine gewisse Weise auch in eure Kinder darüber. Ne? ja, Macht es doch. Ja. ich finde auch, deine Arbeit ist die beste Aufklärungsarbeit. Ich glaube, du kannst noch so viel lesen oder dir noch so viele Filme ansehen. Wenn du selber als Resonanzgeber in einer Rolle bist, jetzt nicht nur beobachten, sondern selber mal drinnen steckst in so eine Resonanzrolle, wirst du eine ganz andere Meinung haben zu der Mhm. Zeit im Mutterbauch, zu Themen wie, warum Schwangerschaftsabbrüche, freier Wille, Entscheidung doch überhaupt gar kein Problem, ja. Mhm. Oder wie sich das anfühlt, wenn ein Kind, ein Baby im Mutterbauch Gewalt erlebt, schon so Mhm. früh. Genau, also meine Methode macht wirklich die menschliche Psyche begreifbar. Ja. Die macht sie wirklich, Ja, das ist dann kein Mysterium mehr. Man merkt, es gibt sie, man weiß, in welcher Form es es gibt, welche Konflikte entstehen können und man merkt auch gleich, wie man Konflikte lösen kann. Also ich finde das wirklich ein Angebot, das würde ich mir nicht entgehen lassen. Ja. ja, das sagst du in deinem jugendlichen Leichtsinn. In meinem jugendlichen Leichtsinn mit 24 Jahren, in meinem jugendlichen Leichtsinn, sage ich das ja. Gell. Mhm. Ja, das sagen wir beide. Ich Mhm. kriege eher ein entsetztes „Um Gottes Willen" oftmals, ja, weil ich Ja, da aber so direkt bin und keine Scheu mehr habe, das guck mal, was jedem die zu Menschen sagen. sonst an Verrenkungen und Glimmzügen machen, um irgendwelche Probleme zu lösen, die dann nie gelöst werden. Ne? Genau, genau das ist es. Ja, und vor allem, auch endlich mal diese Traumabiografie durchschneiden. Also, ich meine, ich denke mir manchmal, sind wir es eigentlich nicht wirklich leid? Es mag ja noch irgendwie vielleicht noch, spannend sein, wenn man noch jung ist und Kraft hat oder sowas. Aber ich merke jetzt auch, ich meine, werde ich jetzt bald 51. Ich muss ehrlich sagen, ich habe gar keine Lust mehr auf das ganze Drama. Also, ich meine, Mhm. kann das echt nicht mal aufhören? Können Mhm. wir einfach nicht mal hinsehen, Mhm. als immer weiter davon wegzulaufen? Mhm. Mhm. Genau, also für mich liegt da ein Schlüssel auch auch die Entwicklung von den Gesellschaften, ne? Also wie Mhm. Gesellschaften sich entwickeln.
Weil ich habe ja diese These von der traumatisierten Gesellschaft, einer traumatisierenden Gesellschaft, und das wird ja immer schlimmer. Ja, Und können wir nicht mal aufhören und dann sagen, nee, wir wollen ja nicht, wir wollen äh, ich nenne das jetzt einmal IOPT-Informed Societies, also Gesellschaften, die informiert sind über das, was da mit unserer Psyche ist und mit Psychotrauma, und die dann ganz andere Entscheidungen letztlich auch treffen, ganz andere Institutionen, ja, auch gesellschaftliche Institutionen dann bilden können, wo wir dann wirklich, jetzt sage ich mal, ins Lebensglück, also es wird immer irgendwas geben, womit man zu tun hat, aber der Weg, der geht geradlinig in Richtung Lebensglück, gell? ja. Nicht so in den Abgrund, was wir ja heute sehen. Ne? Ich sehe nicht, wie diese Gesellschaften, so wie sie jetzt gerade im Moment verfasst sind, wie die das verhindern können, dass wir alle kollektiv in den Abgrund gehen. Ich sehe das nicht. Ja, und ich weiß noch am Anfang, als ich dein Buch gelesen hatte, als es rausgekommen ist, auch auf dem Kongress, dann die ersten Vorträge waren. Also prinzipiell war ich total deiner Meinung. Aber es war, ich weiß auch nicht, ich hatte irgendwie noch so diese Hoffnung, naja, das wird schon werden, das wird schon werden, das schaffen wir und es gibt noch Frieden. Und also das letzte ein Jahr oder 1,5 Jahre ist das bei mir nicht in Pessimismus umgeschlagen, aber es ist wie, ich habe das Gefühl, noch mal ein paar Schleier sind von meinen Augen weggegangen, um einfach die wirklich hinter diese Dimension zu sehen, die da wirklich sich vor unseren Augen abspielt, und wie mit meiner Kurzsichtigkeit, wir sehen das irgendwie nicht, oder wir machen die 3 Affen in Mhm. dem Fall. Und ich möchte manchmal fast rausschreien: Wir müssen alle zusammen daran arbeiten. Es kann keiner alleine schaffen.“ Ja. Und vor allem, wir schaffen es nicht, wenn wir unsere Psyche ignorieren. Ne? Mhm. Wenn wir das weiterhin so tun, als es gibt sie nicht, ja, es gibt die Psyche nicht, und so tun, als wäre es wäre schon alles in Ordnung. Ja. Als wäre so, wir sind ja schon irgendwie ganz normal. Und es gibt ein paar Spinner und es gibt ein paar Leute, die haben einen an der Klatsche, aber 90% oder so 95 sind okay. Das stimmt überhaupt nicht. Es ist genau umgekehrt. Ja. Ich würde fast sagen, 95% aller Menschen haben gehörig einen an der Klatsche. Ja, Und nicht jetzt, um es moralisch zu sagen, so abzuwerten, sondern wegen Trauma. Weil Trauma setzt dir den Schleier vor die Augen und macht dich blind für die Realität und du bist dann im Kopf und hast Illusionen und so und folgst und merkst es nicht, wie du gerade mit der geradlinigen Nachgrund läufst dabei. Also von daher, ich denke auch, vielleicht ist es auch jetzt nochmal so eine Wendezeit, ja, ja. wo zumindest ein größerer Teil der Menschen aufwacht und sagt, oh, ich muss mich doch ernst nehmen, ich muss doch ernst nehmen, was da ist mit mir, wie es ausschaut in der Gesellschaft, und die Frage stellen, was will ich? Ja? Mhm. Also gerade vielleicht auch jetzt so in Zeiten der Willkür, ja, wo alles so willkürlich ist, ja, du weißt ja gar nicht mehr, an was du dich orientieren sollst, was stimmt, was nicht stimmt. Es ist wirklich eine Kür des Willens, die jetzt gefragt ist. Ja. Du musst es quasi mit deinem Willen, mit deiner Fähigkeit, Entscheidungen zu treffen, musst du wirklich top sein. Da musst du wirklich jetzt sagen, oh, das ist jetzt bin ich aber herausgefordert, zu sagen, wer bin ich und was will ich. Was würdest du den Leuten sagen? Weil ich höre ganz oft diesen Satz: „Ja, da kann man ja nichts machen.“ Das stimmt einfach nicht. Das stimmt einfach nicht. Weil es so ist, dass auch eine traumatisierte Psyche nach wie vor, du hast deine gesunden Anteile und du kannst Mhm. das aktivieren. Und jeder kann letztendlich sagen, das mache ich oder das mache ich nicht. Ja. Also sich dann in so diese Opferhaltung zu geben, ja, da kann man gar nicht so völlig um, das stimmt so nicht. Ja. Weil sonst müsste man dich ja auch nicht die ganze Zeit manipulieren. Dann würde dir einmal Manipulation reichen, aber du wirst ja dauermanipuliert. Ja. Also das heißt auch, du musst auch dauerhaft irgendwie darauf anspringen, auf solche Manipulationen. Das heißt umgekehrt, du kannst auch sagen, nein, springe ich nicht mehr an. Will ich nicht. Mhm. So was will ich nicht. Und das ist ja auch der Titel von meinem neuen Buch, wo ich sage, ich will leben, lieben und geliebt werden. Und jeder, der gegen dieses mein Programm, Lebensprogramm sich dagegen stellt und sagt, lass mich in Ruhe. Wenn du, wenn du da nicht dafür bist, dass ich gut lebe und lebe, dann lass mich in Ruhe. Wenn du mich nicht äh, liebevoll behandeln willst, lass mich in Ruhe. Und wenn du von mir auch meine Liebe nicht bekommen willst, dann lass mich auch in Ruhe. Ich hätte dir was zu geben. Ich könnte dir auch meine Liebe entgegenbringen. Aber wenn du es nicht haben willst, dann lass mich in Ruhe und tu was anderes. Aber lass mich das tun, was ich will. Da möchte ich fast noch sagen, fällt mir gerade ein zur Liebe auch,
wie die Deutschen, liebstes Tier ist ja der Hund. Und der zeigt ja auch schon die Treue und Liebe, aber interessanterweise immer im Außen. Wie wäre Mhm. es denn mal mit der zur Abwechslung, wenn ich es mal in mir finde, die Treue Ja, und Liebe zu mir? Liebe zu sich selber, genau. Die haben viele Menschen leider, leider, leider. Und das sind wir wieder bei unserem Thema von heute nicht. Bereits im Mutterbauch haben viele Menschen bereits aufgrund des Drucks, der auf sie ausgeübt wurde und so, haben sie diese Selbstliebe verloren. Also diese gute Form des mit sich selber im guten Kontakt zu sein und sich nicht zu kritisieren und sich nicht abzuwerten, das haben sie leider verloren. Und da müssen wir zurückkehren. Ja, da stimme ich dir zu. Was für ein wundervoller Schlusssatz, lieber Franz. Gerne. Danke dir. Wunderbar, genau. Ja, danke auch natürlich für dieses schöne Gespräch und das tiefe Gespräch vor allem mit dir. Ich finde Danke es dir. ganz, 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 ja, ich freue mich darüber, dass es Menschen wie dich gibt, die das so aufgreifen, was ich da so über jetzt 30 Jahre an therapeutischer Erfahrung gemacht habe und auch jetzt so klar sagen kann. Danke dir, Franz.